Hoi zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut. Hoffe, alles klar. Zum Gamen komme ich momentan nicht viel. Zum Video machen leider noch weniger. Aber was ich gemacht habe, ist ein bisschen ausgemistet. Und bevor das jetzt die Sachen irgendwie auf OLX stellen oder gerade entsorgen, habe ich eigentlich noch die Gelegenheit geben, vielleicht Interesse zu zeigen. Wenn ihr etwas brauchen könnt. Links seht ihr den Noctua-Kühler. Dort habe ich einen Ventilator für mein neues Setup gebraucht, aber einer ist noch drin, das langt auch für. Wenn jemand den brauchen kann, den Noctua-Kühler, gebt ihr Bescheid. Das Motherboard mit dem AMD 8350 Prozessor und 2x4 GB Kingston HyperX RAM. Das Motherboard ist ein Crosshair 5 oder V Formula Z von Asus. Und das habe ich ja jetzt nicht allzu lange in Gebrauch gehabt, bin jedoch auf Intel umgestiegen und von dem her brauche ich das nicht mehr. Darum, wenn ihr Interesse habt, meldet euch. Und sonst tue ich, wie gesagt, das Ganze dann andersweitig versuchen loszuwerden, weil ein PC langt mir eigentlich fürig zusammen mit dem Laptop. Dann gehen wir hier noch schnell ein bisschen weiter. Zwar habe ich hier noch einen BenQ-Bildschirm. Das ist nicht unbedingt ein Gamer-Bildschirm oder so, sondern was ist das? V220 heisst das Modell. Da habe ich vor einer Zeit mal ein Zweitbildschirm gekauft. Der hat leider auch keinen HDMI-Anschluss, sondern nur DVI und VGA. Also definitiv eher für einen PCler geeignet. Kommt jedoch bei mir überhaupt nicht mehr zum Zug, weil ich ja ein paar schnellere BenQ Screens gekauft habe. Und wie ihr vielleicht im Hintergrund auch seht, habe ich mir eben vor einer Zeit jetzt noch so einen 21:9 Bildschirm geholt. Und mittlerweile möchte ich eigentlich nur noch auf dem zocken und arbeiten, weil man so viel Arbeitsfläche oder eben allgemein Bildfläche hat. Das ist eigentlich schon noch ziemlich cool. Was nicht ganz so cool war, ist, dass der Bildschirm durch die höhere Auflösung von 3440 x 1440 einiges mehr an Grafikkarten oder der Grafikkarte abverlangt. Und darum habe ich mir jetzt so eine neue GTX 980 gekauft. Sie ist zwar kaum schneller als die 780 Ti, die ich vorher hatte, aber sie hat ein Gigabyte mehr RAM und gegebenenfalls kaufen wir dann noch so eine zweite 980, um dann auch in dieser Auflösung, die ich genannt habe, anständig können zu zocken. Momentan habe ich so je nach Game zwischen 30 und 60 Bilder pro Sekunde, was sicher in Ordnung ist. Aber ja, dort investiere ich dann vielleicht noch ein bisschen. Was das jetzt für euch heisst, ist folgendermaßen: Die Gigabyte Windforce Grafikkarte ist eben eine 780 Ti GeForce GTX. Brauche ich jetzt nicht mehr, kann ich jetzt nicht mehr brauchen, weil mit der 89er zusammen geht das nicht im SLI-Modus und von dem her möchte ich die gerne abgeben. Tut mir doch sonst in die Kommentare schreiben oder ihr könnt sonst auch gerne ein E-Mail an xcrownxcrew@gmail.com schicken, wenn ihr da lieber nicht in den Kommentaren rumwurschteln wollt. Und dann schaue ich mal, ob jemand Interesse hat. Wie gesagt, mir geht es eigentlich darum, die Sachen loszuwerden, weil sie mir nichts mehr bringen. Leider oder nicht leider. Und wäre schade, wenn die hier einfach verstauben. Darum meldet euch, wenn ihr Interesse habt. Wir finden sicher einen guten Preis. Wer irgendwie alles zusammen nehmen will, für den mache ich eh noch einen schönen Bundlepreis. Und das wäre es von mir vorläufig. Ich werde in der nächsten Zeit hoffentlich dann noch ein bisschen Ferien haben und dort gegebenenfalls das Wolfenstein Let's Play weitermachen. Hoffe ich mal, dass ich Zeit finde. Ich freue mich auf jeden Fall schon darauf, euch wieder ein paar Videos zu liefern. Aber das wäre es mal für den ersten Moment. Ich wünsche euch einen schönen Tag, schönen Abend, macht's gut, ciao zusammen.